Wir fangen direkt mit dem interessantesten Teil an, den Maisblättern. In genau solchen Blättern werden die Tamale später gedämpft. Vorher müssen sie aber erstmal in eine Schüssel mit Wasser einweichen, denn trocken sind sie ziemlich riesanfällig. Persönlich schneide ich davor gern das feste breite Ende ab. So lassen sich die Blätter angenehmer einweichen, später leichter mit Teig bestreichen und am Ende auch besser falten. Wenn du aber merkst, dass dir die trockenen Blätter beim Schneiden schnell einreißen, dann schneid das lieber erst nach dem Einweichen ab. Wenn das erledigt ist, kommen die Blätter in eine Schüssel mit Wasser. Entweder 2 Stunden in lauwarmes Wasser oder 20 Minuten in heißes Wasser. Wenn du die Maisblätter heiß einweichst, werden sie deutlich schneller weich und biegsam. Sehr heißes Wasser kann sie allerdings auch etwas empfindlicher machen, sodass sie leichter reißen. Bei lauwarmem Wasser ist das Ganze schonender. Dauert zwar länger, dafür hast du danach weniger Stress und kannst nebenbei in Ruhe den Rest vorbereiten. Wenn die Blätter fertig sind, lässt du sie gut abtropfen. Wenn dir das aber zu lange dauert, kannst du sie auch einfach mit einem Küchentuch grob trocken tupfen. Sie müssen nicht komplett trocken sein, einmal kurz abtrocknen reicht völlig. Aber solange die Blätter noch einweichen, kannst du 1,2 Kilo Hähnchenteile mit Haut in einen großen Topf geben und füllst mit Wasser auf, bis alles bedeckt ist. Ich habe hier 3 Liter dazugegeben. Direkt dazu kommen eine halbe große Zwiebel, 3 Knoblauchzehen, 2 Lorbeerblätter, 2 Thymianzweige und für 3 Liter Wasser gebe ich 35 Gramm Salz dazu. Du denkst dir jetzt vielleicht, boah, ganz schön viel Salz, aber du willst ja eine kräftige Brühe. Nicht versalzen, aber schön ordentlich würzig, weil wir die Brühe später noch für den Teig brauchen und Maismehl schluckt Geschmack wie nichts. Stell den Herd auf hohe Hitze. Sobald alles kräftig kocht, drehst du rund auf mittel bis mittelniedrig, legst den Deckel halb drauf und lässt das Hähnchen mit den Aromaten weiter köcheln. Nachdem die Hähnchenteile 20 Minuten im blubbernden Jacuzzi entspannt haben, gibst du erst 600 Gramm Hähnchenbrust in denselben Topf dazu, weil sie schneller gar wird und sonst trocken läuft. Dann lässt du alles nochmal 20 Minuten köcheln und wenn es soweit ist, lässt das Hähnchen im Sud abkühlen. Während das abkühlt, machst du die rote Soße. Schneide Chilis auf, entkern sie und zieh die Adern raus, während du in einen kleinen Topf Wasser zum Kochen bringst. 3 Guajillo, eine Ancho und 2 Pasilla-Chilis. Sobald das Wasser blubbert, lässt du die Chilis in kochendem Wasser weich werden, bis sie nachgeben. Das dauert etwa 7 Minuten. Und wenn du frische Tomatillos irgendwie auftreiben konntest, dann gibst du sie hier einfach mit zu den Chilis ins Wasser dazu. Aber nicht länger als 7 Minuten, sonst können sie bitter werden. Wenn du aber Tomatillos aus der Konserve hast, brauchst du sie jetzt nicht zu kochen. Die kommen einfach später dazu. Dann kommen die weichen Chilis mit 500 Millilitern vom Kochwasser in den Mixer und das pürierst du richtig fein. Danach passierst du die Soße durch ein feines Sieb, damit sie schön glatt wird. Am Ende bekommst du eine richtig geile, glatte und cremige Chili-Soße, die würzig, pikant und voll mit Geschmack ist. Anschließend gibst du in denselben Mixer die Tomatillos, 3 Knoblauchzehen, ein Viertel Zwiebel, 2 Nelken, einen Teelöffel Kreuzkümmel, einen Esslöffel Salz und einen gehäuften Esslöffel nixtamalisiertes Maismehl. Diese Soße musst du nicht sieben. Jetzt holst du das Hähnchen aus dem Sud, ziehst die Haut ab und suppst das Fleisch fein auseinander. Für die Menge an Soße und Teig brauchen wir ungefähr 900 Gramm bis 1 Kilo gezupptes Fleisch. Und hier noch ein kleiner Hack, falls du grob abschätzen willst, wie viel gezupptes Fleisch am Ende rauskommt. Als grober Richtwert kannst du annehmen, dass durchs Garen das Fleischstück ungefähr 70% des ursprünglichen Gewichts beibehält. Also nimmst du den Faktor 0,7. Wenn du noch dazu Fleischstücke mit Haut und Knochen hast, kannst du davon ausgehen, dass ungefähr 65% davon Fleisch sind. Also nochmal mit dem Faktor 0,65 rechnen. Hier wäre also 1,2 Kilo Hähnchenteile mal 0,7 mal 0,65 plus 600 Gramm Hähnchenbrust mal 0,7. Damit landest du bei ungefähr 966 Gramm gezupptem Fleisch. Ich hatte am Ende 943 Gramm, also echt ziemlich nah dran. Ist natürlich keine grammgenaue Wissenschaft, aber für eine grobe Abschätzung fand diese Rechnung echt top.
Setz einen Topf auf mittlere bis mittelhohe Hitze und gieß die Soßen hinein. Lass sie bei mittlerer Hitze köcheln und schmeck dann ab. Also hier wirklich probieren, ob Salz und Würze kräftig genug sind. Und ja, hier darf es auch ruhig einen Tick intensiver schmecken, weil der Tamales-Teig später wieder einiges an Geschmack schluckt. Es soll nicht versalzen sein, aber schon so, dass du merkst, da ist ordentlich Würze drin. Das gezupfte Hähnchen gibst du jetzt in die rote Soße, rührst alles gründlich um und lässt es ein paar Minuten zusammen warm werden, damit jedes Stück richtig schön Soße abbekommt. Ich nehme hier Hähnchen, weil das meinen Gästen einfach am besten schmeckt, aber ganz ehrlich, du kannst dafür auch problemlos anderes Fleisch nehmen. Schwein, Rind, ganz egal, nimm einfach was du willst. Jetzt machen wir die Masa, also den Teig. Gib 300 Gramm Schweineschmalz oder pflanzliches Fett in die Schüssel der Küchenmaschine. Und wenn du keine Küchenmaschine hast, geht's auch mit einem Handmixer. Wichtig ist aber, dass der Schmalz oder pflanzliches Fett zimmerwarm und streichfähig ist, aber nicht flüssig. Dann nimmst du einen Flachrührer und schlägst das Schmalz auf niedriger Stufe etwa 2 Minuten auf, bis es ein bisschen geschmeidiger wird. Danach drehst du auf volle Pulle und schlägst es nochmal ungefähr 3 Minuten, bis das Schmalz deutlich heller und richtig fluffig wird. Mit dem Handmixer klappt das genauso, da brauchst du ungefähr 3 bis 5 Minuten. Wenn der Schmalz schön luftig ist, gibst du 500 Gramm nixtamalisiertes Maismehl, 12 Gramm Backpulver und einen Teelöffel Salz dazu und lässt die Küchenmaschine auf niedriger Stufe kurz laufen, bis alles grob eingearbeitet ist. Danach kommen 900 Milliliter von der Brühe dazu, aber bitte nicht heiß. Wenn du die Brühe zu heiß reinkippst, wird der Schmalz weich und die Luft, die du gerade reingeschlagen hast, ist direkt wieder weg. Gib also lieber lauwarme oder zimmerwarme Brühe nach und nach dazu und lass weiter auf niedrige Stufe rühren, bis die ganze Brühe integriert wird. Danach drehst du wieder auf höchster Stufe für 1 bis 2 Minuten auf und anschließend checkst, dass der Teig leicht klebrig und gut streichfähig ist. Wenn am Rand was klebt, kurz stoppen, runterschaben und weiter. Die fertige Konsistenz soll weich, cremig und gut streichbar sein. Dann kommt aber der finale Test mit kaltem Wasser. Nimm ein Glas kaltes Wasser, gib einen kleinen Stück Teig hinein und wenn es schwimmt, ist es schön luftig. Falls nicht, rührst du nochmal 1 Minute auf höchster Stufe weiter. Wenn der Teig immer noch nicht schwimmt, gibst du noch einen kleinen Schluck Brühe dazu, rührst wieder 1 Minute und testest nochmal. Und das machst du so lange, bis der Teig schwimmt. Jetzt baust du die Tamales. Nimm ein abgetropftes Maisblatt und hier musst du kurz aufpassen. Es gibt eine glatte und eine rauere Seite mit Rillen. Die glatte Seite wird mit Teig bestrichen und zeigt nach oben. Darauf gibst du ungefähr 2 großzügige Esslöffel Teig und streich sie von der Mitte nach außen. Streich die Masse eher dünn auf und so gleichmäßig wie möglich. Am besten geht das mit einem Teigschaber, aber wenn du keinen hast, klappt es auch mit einem Löffel. Ist nur ein bisschen mehr Gefummel. In die Mitte kommt dann eine ordentliche Portion vom roten Fleisch Guisado. Danach rollst du das Blatt ein und klappst die Enden um. Diese dünnere Teigschicht am äußeren Rand hilft dir dabei, dass das Blatt schön am anderen Teil haftet und die Tamales sauber zusammenhalten. Und was ich danach immer gern mache, ich nehme die Faltkante von Maisblatt zwischen 2 Finger, halte mit der anderen Hand die Spitze fest und drücke dann mit den Fingern leicht nach oben. So schiebst du den Teig etwas kompakter in Form und die Tamales werden am Ende einfach deutlich schöner und gleichmäßiger. Und hier bin ich mal so nett und verrate dir noch 2 kleine Lifehacks. Der erste: wirf 1 oder 2 saubere 5-Cent-Münzen in den Topf und gib dann erst Wasser dazu. An den Münzen hörst du später ziemlich gut, wann das Wasser richtig kocht. Aber dazu gleich mehr. Und der zweite: wenn du auch so einen Dampfeinsatz mit diesen mini kleinen Füßen hast, dann ist es ein bisschen heikel, denn die Tamales dämpfen über 1 Stunde und wenn du zu viel Wasser einfüllst, kann es passieren, dass das Wasser irgendwann die Tamales berührt. Und dann war die ganze Mühe für die Konsistenz ziemlich schnell für die Katz. Ich habe auch so ein Teil und was bei mir super funktioniert, ich bastle 3 Alufolienkugeln in Tennisballgröße und setze die unter die Füße, damit der Einsatz höher sitzt. Funktioniert wirklich top. Für den Dampftopf kommt unten Wasser rein und oben der Einsatz. Und wenn du noch Maisblätter übrig hast, leg ruhig erstmals eine Schicht davon auf den Einsatz. So haben die Tamales keinen Direktkontakt mit dem heißen Metall, kleben unten nicht so leicht fest und der Dampf verteilt sich etwas sanfter. Danach stellst du die Tamales aufrecht hinein und lehnst die Seite mit dem Falz an den Topfrand, damit sie nicht wieder aufgehen.
Obendrauf kommen nochmal restliche Maisblätter und dann ein sauberes Küchentuch. Deckel drauf und wenn das Wasser kocht, kannst du die Hitze etwas runterdrehen und dämpfst das Ganze bei stabiler Dampfentwicklung ungefähr 1 Stunde und 15 Minuten. Danach nimmst du ein Tamal raus und machst die Garprobe. Wenn sich der Teig sauber vom Maisblatt löst, dann passt die Textur. Aber mach jetzt nicht sofort alle Tamales auf. Lass sie nach dem Dämpfen noch etwa 20 Minuten ruhen, bevor du sie servierst. Diese Tamales sind sowieso schon heftig gut, aber wenn du bei der Füllung mal richtig experimentieren willst, klick rüber zur getrockneten Chilis Masterclass. Danach zauberst du die Füllungen wie ein Profi ganz nach Gefühl.